Seid fröhlich, ihr Kinder, und singt voller Freude. Ihr feiert des Heilands Geburtstag ja heut. Er kam auf die Erde als Kindlein ganz klein. Der König des Himmels, er kehrt bei uns ein. Warum kam der Heiland vom Himmel herab? Er wählte die Krippen, das Kreuz und das Grab. Um uns zu erlösen, kam er auf die Erd. Und wer an ihn glaubt, dem ist Freude beschert. Seid fröhlich, ihr Kinder, und singt voller Freude. Und sagen dem Heiland, mein Herz ist bereit. Komm du in mein Leben, dein will ich nun sein. Dann könnt ihr einschreiten und jeden Tag freuen.